Lieber Gott, wir denken an alle Kinder und alle Jugendlichen auf dieser Welt. Alle Kinder und Jugendlichen sollen sich am Weihnachten freuen können. Wir wünschen den Kindern Liebe. Wir wünschen den Jugendlichen ein Leben ohne Gewalt und Krieg. Alle Kinder und Jugendlichen sollen genug zu essen und sauberes Wasser haben. Die Kinder und Jugendlichen sollen nicht arbeiten müssen. Sie sollen Hoffnung und Zuversicht haben. Die Welt und die Natur sollen schön für sie sein. Die Welt soll schön bleiben.